logic 10 bietet mir aber auch eine neue funktion an alternativen benutzen das ist im grunde so das was ich gerade erklärt hat mit verschiedenen versionen dazu gehe ich einfach hier auf ablage alternativen und sage neue alternative wie soll die heißen ok one hit wonder zwei nummer eins oder ich kann auch sagen hier mache ich jetzt zum beispiel neuer gesang also irgendeine alternativ aufnahme oder alternativmischung wie man halt möchte jetzt gehe ich mal hin und sagt okay bei meiner neuen version fängt das schlag sich erst später an einfach angeklickt maus festgehalten nach rechts geklickt jetzt sicher ich mal wieder mit command s und gehen um auf alternative und da sieht man jetzt habe ich beide nämlich einmal diese one hit wonder zwei version also das was im grunde der hit werden soll und das wird im neuen gesang sprich schlag sich später ich klicke mal auf die erste version und was passiert es wird geladen und ich habe wieder tatsächlich meine erste version ich gehe noch auf alternative gehe auf die zweite version und was passiert ich habe meine zweite version wenn man sich die ordner struktur dann noch mal anguckt weil müsste jetzt mehrere songs vielleicht sogar sein gucken wir einfach mal im finder zeigen sieht man ich habe im one hit wonder zwei tatsächlich nur ein logic projekt ist größer geworden zwar aber man sieht tatsächlich nur eins das heißt also auch hier werden wieder die verschiedenen varianten in einer datei gespeichert und das ist wirklich super ja also jedes mal wenn ich irgendwie was neues mache wo ich sage okay könnte sein dass ich es doch nicht brauche oder es doch nicht so toll wird oder ich bin mir nicht sicher einfach eine alternativ version anlegen machen wir mal wieder sagen wir jetzt mal neuer gesang sagen wir mal einfach neuer song soll zwar nicht so sein aber lustig dann kann ich jetzt wieder alter über die alternativen hin und her switchen ich kann es natürlich auch bearbeiten und sagen nee quatsch ist doch kein neuer song sondern das ist neuer gesang neuer gesang noch besser besser fertig um ein bisschen platz zu schaffen am ende aber wie gesagt heutzutage bei den großen festplatten braucht man es eigentlich nicht aber wurscht könnte ich hingehen alternativ bearbeiten und sagen hier die version neuer gesang brauche ich nicht weil neuer gesang noch besser ist ja besser als der weg damit entfernen und dann ist das ding weg schön ist natürlich auch dass ich hier die zeiten sehe wann habe ich das gemacht und kann dann irgendwie in 20 hier an mich freuen was ich doch für einen tollen song gebastelt habe